yo was geht ab freunde willkommen zu einem weiteren video von mir und zwar geht es heute um ufo um sein album wave denn er hat in insta eine hörprobe online gestellt gehabt mit dem track nike leggings wenn er so kommen will ich denke das ganze wird noch auf dem wave album sein ich denke es wird nicht das album von datalove sein er ist aber drauf ist ein feature mit datalove und ich würde mal sagen ich blende euch das ganze ein und dann hören wir uns das kurz an also das war es auch schon hört sich eigentlich ganz nice an wir hören mal wie sich der track im endeffekt dann anhören wird wie gesagt eigentlich feiere ich nur irina schaik vom album pass auf wenn du liebst geht auch noch aber ich habe halt persönlich viel mehr erwartet nach seinem comeback nach der promo aktion und wäre irina schaik noch mit dem feature so wie es angeteasert war mit capital bra gewesen es wäre schon brutal gewesen ja schreibt einfach mal eure meinung in die kommentare welches euer lieblings song ist vom wave album und ja wie gesagt freunde dann sehen wir uns in diesem video peace